Klick. Findet ihr nicht auch ganz schön viel Sonne heute? Ja, Gottes Liebe ist wie die Sonne. Sie ist immer und überall da. Streck dich ihr entgegen. Nimm sie in dich auf. Sie mag dich verändern. Mach das Leben neu. Mag auch manche Wolke zwischen dir und Gottes Liebe stehen. Gib die Liebe weiter, auch an den, der dich nicht lieben will. Gottes Liebe ist wie die Sonne. Sie ist immer und überall da. Auch für dich, wenn du willst. Genau. Gott. Gott.